Okay, ich habe das Ding hier schnell farbige Muster genannt. Ähm, Ich zeige mal, was das, was der kann, der Pinsel. Ich gehe mal ein paar Schritte zurück. Und zwar mit diesem Pinsel kann man hier solche Sachen da machen. Ähm, okay. Ähm, no. Wie man es nutzen tut. Man kann das relativ groß machen. Ähm, es geht, wie man möchte. Ähm, gut, man kann da sehr kreativ sein mit dem Zeug. Ähm, ich lösche mal diese Ebene und diese Ebene lösche. Oh, nicht duplizieren. Löschen. Plus. Okay. Man macht mit der Auswahl ein Rechteck. Man kann eine Farbfüllung reinlegen. Ich mache die Farbfüllung bloß wieder aus. Und no, so. Und kopiert diese Leinwand. Man braucht wieder diesen Monoline. Und ich lösche diesen mal. Ich dupliziere mir diesen Monoline. Ändere diese Form, bearbeiten, importieren, einfügen und invertiere die. Bestätige das mit fertig. Ich kann, also in dieser Pfadkontur ist wichtig zu wissen, dass alles, was so unter 9, zwischen 9 und 12% ist, hat Einflüsse auf die Eigenschaften. Und man möchte es ja relativ groß hier nutzen können. Und jetzt sieht man schon, ich bin bei 829%. Wenn ich jetzt diesen Abstand runterregle auf 5%, ändern sich die Eigenschaften hier. Jetzt bin ich bloß noch auf 250%. Also das hat hier was damit zu tun, was man da nutzen kann an der Größe, was maximal möglich ist von diesem Pinsel. Fertig. Ich nutze diesen Pinsel, ich drücke jetzt hier auf Wischding und nutze diesen Pinsel hier als Wischfinger. Und in den Pinseleigenschaften stellt man diesen Wischfinger auf maximal. Okay, das war es eigentlich schon. Ich füge mal hier einfach ein Bild ein. Und dieser neue Wischfinger ist jetzt aktiv. Und jetzt, wenn man hier diese Größe wählt, passiert Folgendes. Im Moment ist er wieder waagerecht oder man kann diesen in der Form wieder drehen. Man kann auch hier dann in dieser Form eventuell mit dieser Rotation folgen oder in den Eigenschaften an Display ausrichten. Das kann man alles probieren. Ich lasse den jetzt einmal einfach so. Und im Moment macht er das. Gut.
Wenn ich den kleiner drehe, dann nimmt er auch bloß einen kleineren Farbbereich und ich kann das eventuell zum Lettern nehmen. Und schreiben. Und ja, wie immer lustig ist. Und je größer dass ich das Ding mache, desto mehr nimmt er da auf von diesen Farben. No. Die Sache ist, wenn ich jetzt hier diese Pfadkontur kleiner stelle, sagen wir mal auf 7% und diese Eigenschaften hier jetzt nicht mehr so maximal nutzen kann, dafür wird mir aber der Strich wieder feiner. Und dann kann man solche Sachen machen. Und das kann man halt dementsprechend ausprobieren, in welcher Abstand, dass ich diesen brauche und in welcher Größe, dass er mir dann noch zur Verfügung steht. Und je feiner, da kann ich schöne Bänder malen oder irgendwas, ja. Gibt viele tolle Möglichkeiten. Und wie gesagt, diese Form, die kann ich ja dementsprechend drehen. Ich kann auch eine 45 Grad Form erstellen oder irgendwas. Das geht natürlich auch, das muss ich halt vorher machen. Und wenn ich jetzt dann dementsprechend kann ich dann halt dann auch aufrecht benutzen. Und der nimmt alle Farben schön auf. Vielleicht gefällt's. Alles klar. Tschüss dabei.